Erlenzeisige kann man vor allem im Winter beobachten, wenn sie kopfüber an Erlenzapfen hängen und nach Nahrung suchen. Ständig hört man dabei ihre Stimme. Sie klingt zum Teil fast wie der Name Zeisig. Der Erlenzeisig ist ein kleiner Vogel und viel zierlicher als der Grünfink. Das gelb-grün-schwarz gefärbte Männchen hat einen auffallenden schwarzen Scheitel, der dem blasseren Weibchen fehlt. Der Gesang des Erlenzeisigs ist zwitschernd mit eingefügten quetschenden Lauten.